200er Items furios, kaum ist schwierig. Absoluter Bruch jetzt. Wieso bin ich Letzter? Ja, weil du da hingehörst. Null Sinn. Aber aufpassen, jetzt ist Geisi da. Er ist auch. Ja, Geiti hilft mir. Ah ja. Das glaube ich jetzt weniger. Unbewusst hilft er mir. Und hey, ich fahre in die blöde Kuh rein, Mann! Ja, ich hab doch gerade mal gesagt. Egal, wie gesagt, am Anfang ist egal, Alter, welche Platzierung ich habe. Wichtig ist am Schluss. Aber das ist ein Bruch. Genau, wenn ich jetzt auch noch tue. Ah ja. Und Geiti, hast du viel Schmerzen, oder? Ja, ein bisschen. Ich habe ich hab eine Tablette reingehauen, aber dann geht es einigermaßen. Okay. Oder Oh mein Gott! Ah. Boah, die Banane hat die wahrscheinlich gebracht. So, dritte Runde, die schlimme Runde fängt jetzt an. Und da kommt die erste rote, Digga. Digga, es geht schnell, Alter. Das ist 200, Alter. Aber man kann. Ja! Drei, Alter, vier Bananen! Ah, geil! Hey, Digga, wie viele rote haben da? Ja, egal, da, schieß mich ab, Alter. Ich hab Bananen, Alter. Und Mast da, Hadi, und ich bin Erster. Fotze, Alter. Nein, ja, Sebi! Ey, das ist unfair, Alter. Okay, Geiti, du musst noch reinkommen. Du musst noch reinkommen. Naja, ich brauche Anlauf. Ja, schön. Ja, musst noch anfahren. Ah, nachher kann man Teams machen. Ja. Teams, Digga, Alter. Aber wird die andere nicht machen, oder? Wie meinst Das ist auch okay. du? Ich habe sie nicht gefragt. Aha. Ja, ich habe sie voll vergessen jetzt. Jetzt ist Geiti reingekommen. Ist geiler. Mir hat einfach einen vierten Spieler gebraucht. Und der ist gut so. Oh mein Gott! Ja, die Banane hat nicht dort. Was, Alter, was macht Daisy dort? Ja. Oh! Ist ein CPU erster? Jetzt nicht mehr. Aber CPU, die 200 sind so krass. Die sind allgemein krass geworden in der letzten Woche. Ich habe keine Ahnung, was Nintendo da gemacht haben. Ob die da irgendetwas gemacht haben, Alter. Aber sonst. Auch wenn sie schwer eingestellt sind, die sind nicht so krass gewesen. Also ja, wenn du gut spielst. Ja, aber wo kommt der? Also, Digga, hört mal auf, Mann! Daisy, die Note ist einfach vor mir, es läuft falsch. Eben, gell? Amına kodum ya. Oh, du fest. Hey! Daisy! Daisy! Craig, wer hat Rakete, Alter? Digga, wer hat Rakete gehabt? Amına sikim ya! Nein! Nein! Clap in den Chat. Clap in den Chat. Numero uno. Wenn das Spiel dir den Mittelfinger zeigt, Alter. Donkey Kong nicht Erste. Ja. Wer ist noch, Alter? Das erste Stern, Digga. Ja, ich hab Stern gehabt. Ja, auf dem dritten Platz echt Stern gehabt, obwohl Eben, ja. Furiose Items, Digga, Alter. Ja, als erste Rakete, schon. Ja. Eben, der Donkey Kong, der ist mit dem Ersten geworden. Nur wegen der Rakete da, die der hatte. Ja. Korrekt, Alter. Ja, der getroffen. Wie ist denn gegangen, hä? Ja, deine ist ehrenlos gewesen, Alter. Verdammte Boomerang, ja. Ist jetzt echt aber keine Idee. Ja. Alter, das geht noch nicht schnell. Wie bist du abgekalt? Ich hab die falsche Richtung gewusst. Oh mein Gott, Alter. Wieso bekomme ich als zweiter Hupi, Digga, Alter? Ich brauche doch keinen Hupi als zweiter. Super. Hupi, legendär. Hupe? Ja, Hupe ist andersweitig gut, aber nicht hier in Mario Kart. If you know what I mean. Ich hab Lust halt. Idiotligabe. Oh mein Gott, doch nicht. 10. Geil, hat aufgepasst, hä? So wie es aussieht. Hast du nicht bremst? Hey! Wieso? Wieso driftet er nicht? Was ist das gewesen? Hä? Ist das nicht vom Dach oder ist das nur im Abend? Digga, der hat einfach gar keinen Bock zu driften zu. Ja, okay, schon gut. Schon gut. Okay. Ich seh nicht, Mann. Ja, bist voll gewichst worden, hä? Immer noch Monat November, Chat. Oh mein Gott! Vom Januar. Da, Alter. Da, Alter. Oh, Und dann hat was passiert. Oh mein Gott. Oh. Komm, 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 komm! Ja, ich bin Erster! Ja! Oh, Janu. Schlepp ihn. Guide ist. Okay, Guide hat sich gefangen. Janu, siebte. Oh Mann, Das ist Karma gewesen, Alter, für die Boomerang, Alter, von letzter Runde. Das ist kein Joke im Fall, Wallah! Ja, Alter, der findet es geil, wenn wir Kühe streicheln, Alter. Ja, wenn ich dann sein Geld. Ich schwöre. Ist nicht aggressiv, oder? Was? Ist nicht aggressiv. Ja, ich weiß nicht, Alter. Ja, das sind die Stimmen, die bringen die um, Alter. Ja. Und schon gerechnet, die macht Pferde reiten. Also, Pferde reiten, Digga, Alter. Hast du schon mal? nein, aber komm her. Kamel! Was für ein Hurensohn, Ja. Alter. Wo? Hat mal bei uns Ulma, hat's mal so Kamel. Kamel! Kollege, Alter! Ich bin auch mal gewesen. Wo haben wir Kamel gesehen, Alter? Ja, nicht da, ja. Ah. Wo ich klein war. Alter, ich hab mal Kamel Jetzt reiten, wird eh Digga. Einfach Baby Luigi 2 gehackt. Hackt's. Ja. Hackbraten. Hackbraten. Oh mein Gott! Digga, wieso haben wir alle drei Roten? Sag mal. Was? Ja, eben, jedes Mal. Hat jeder Hört mal auf, Alter! Das ist frech! Was für ein Schlappschwanz, ohne Witz. Aber na, komm. Da, yes! Oder so, du bist. Ah, wie weit vorne bist du, Alter? Weißt du? So muss es sein, Digga. Aber Janus sehe ich Dritte. nicht mehr. Janus, ich sehe dich nicht mal im Rückspiel.